So, wir sitzen jetzt vor dem Katzencafé und ich sehe schon eine Wiesekatze. Da! Guckt euch die Süße an. Oh, vielleicht kommen wir rein und kuscheln. Da hinten ist noch eine. Oh, die ist ja auch niedlich. Hallo, du kleine Maus. Oh, die sind noch ganz klein. Ach, ja. Guckt euch das rosa Näschen an. Da sitzt die Franzi. Da. Da. Wir sind schon ganz aufgeregt. Ah, gleich geht's los.